Und herzlich willkommen zu Swiss Gaming TV. Mit dabei ein altbekannter Gast, also es ist Andi Bandi 333, a.k.a. Andreas. Grüezi. Und es ist das vierte Spiel von unserer zweiten Staffel. Derbys. Und was für ein Derby haben wir? Ihr seht, es ist ein Hammer-Derby. Es ist Manchester City versus Manchester United. Es ist einfach das Derby, der Derby nach El Clasico. Achtung, Spoiler, Andreas führt leider mit 2:1. Wenn ich das Spiel verliere, hat Andreas gewonnen. Wenn ich das Spiel gewinne, was wir alle hoffen, dann gibt es ein fünftes Spiel. Und Achtung, Spoiler, es gibt dann ein fünftes Spiel, das sich gewaschen hat. Alter. Es gibt ein fünftes Spiel, das sich gewaschen hat. Es wird Thun gegen YB Mit geben. Wohl. Nein, natürlich nicht Thun gegen YB. Das wäre nicht so geil. Nein, natürlich gibt es natürlich, ganz logisch, El Clasico. Real Madrid versus Barcelona oder Barcelona versus Real Madrid, das wissen wir noch nicht. Oder Kenia gegen Afrika. Oder Goal, Goal. Also das krasseste Klassiko haben sie, können Sachen nicht in FIFA 17 haben, das ist dramatisch. Ja, Zweite Kante. Ja. Kommt wahrscheinlich nicht mal in Österreich, aber scheißegal. Also welches Klassiko meinst du jetzt? Zürich-Basel. Ja, gut, habe ich auch gemeint, aber ich bin da gleich nicht rausgekommen, wo du mit Österreich angefangen hast. Und das ist wichtig. Meine lieben Zuschauer, hat er mit der Hand gemacht? Schade, hä? Hat er mit der Hand gemacht? Weiß nicht. Nein, ich glaube nicht mit dem Kopf. Ich kann es einfach. Jetzt packt er gerade das Frustfoul aus. Gelb. Nein. Doch. Wenn er ihn anruft, dann kommt der Gelb über. Und es ist eben so krass, weil. Scheiße. Ja, Alter, das ist jetzt grenzwertig gewesen. Ich hätte voll können passen, aber du hast mich irgendwie noch so zurückgehabt am Anfang. Beim ersten Ja, ich hoffe mich. Aber ich habe gut geredet, muss ich auch sagen. Grenzwertig. Nein, das war kein Foul gewesen. Ja, Freistoß. Ey, Schiri, hab mich umgemäht. Ja, ich bin auch ein Rasenmäher. Verpiss dich! Ja, genau so. Kick ihn noch. Alter. Ist das eigentlich dein Ernst? Zlatan Ibrahimovic. Die muss er ja machen. Oh, Scheiße. Ja, natürlich muss er die machen, hallo. Vor allem der Zlatan. Es jetzt irgendwie. Der Satan? Der Zlatan. Es jetzt irgendwie ein No-Name gewesen. Wow! Nein! Ah. Okay. Es sieht momentan gut aus, wenn ich jetzt noch könnte vor der Halbzeit 2-0 machen, wieder bis ich 3 Goal machen und das wäre cool. What the fuck? Du hast so viele Möglichkeiten gehabt. Ja, ich habe einfach schießen drauf, aber irgendwie ist der Schuss nicht so gekommen, wie ich will haben. Ja! Ja, also wenn das jetzt irgendwo von dir ist, dann. Alter! Ja, sicher! Hast du nicht gesehen, was der Schiedsrichter angezeigt hat? Ja, ist ein Mongo. Ist ein Mongo. Mongo! Ja, schön. Wie er wieder noch am Boden liegt. Weißt du, Penalty, Schiri. Wuhu! Ja, ist gut. Ah, schön gespielt. Ah, wieso? Rooney. Oh. Nein. Doch. Wieso liegt meiner noch am Boden? Sagst du so tot? Ja, der schlaft nur. Der schläft noch. Ja, Alter! Alter! Tine macht einen Frontflip. Eigentlich kann ich es gar nicht so wollen. Ich kann es anders wollen. Wow, Oh. gut. Aber das war ein Fehler gewesen. Hihi. Was? Alter. Wie macht der der nicht rein, bitte? Aber schön gespielt gewesen von mir. Nein, nimm doch einfach den mit. Nein, scheiße, scheiß Grätsche gewesen. Zlatan, Iber. Was? Oh, shit! Was bist du für einer? Okay, aber du musst immer noch das Goal machen. Ja. Schiri! Boah! Ey, bitte! EA, EA. 1-1 steht's. Ich weiß, EA. was ich gemeint habe. Der EA. Schüssel. Ah, keine Ahnung. EA. EA. Tönt das bitte fixen. Sorry, ganz ehrlich. Wieso, was ist passiert? Ja, Hä? der Schiri hat einfach abgepfiffen. Ja, rot. Nein, es geht gelb. Es geht gelb, wieso schreist du denn rot? Keine Ahnung, weil ich von hinten im Mittelfeld fast in dich hineingeratscht bin. Upsi. Schon wieder die Fans abgeschossen. Nein, nein. Ich hab Ich hab gedacht, das mal mit, meine. weißt, ich hab gedacht, mit dem rechnest du sicher nicht. Und wegen Ja, dem doch. habe ich gedacht, nein, dass ich schiesse und nicht flanke. Ich hab gedacht, du rechnest Was? sicher mit der Flanke. Und dann habe ich gedacht, Hab ach, ich komm, ich aber nicht. probiere es. Aber dann ist es ein bisschen missraten. Das Ich glaube, ist weite Freistöße sind nicht so das Ding. Auch nach ist das nicht. Ja gut, doch, in dieser Aufnahme, das sind ein paar gute Freistöße gewesen von mir, aber keine Schiene. Aber echt gute. Ja. Also für meine knapp. Verhältnisse. Sonst schaffe ich das nie, irgendwie ist etwas heute. Ah, Oh, ich habe den drin gesehen, ich habe den drin gesehen. Aber weißt du, was das Gute ist bei meinem Team? Ich habe voll gute Auswechselspieler. Und schnelle vor allem. Also wenn ich jetzt irgendwie noch könnte, ja, ein Goal machen, das wäre sehr wichtig. Ja, nein, ja, nein. Das war jetzt Alter. ein bisschen fest gewesen. Ah, hätte ich den können reinmachen können. Ah, das wäre so stark gewesen. Weil dann könnte ich auch ein bisschen defensiver wechseln. Ja! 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 Hammergoal! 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 Was sagst du? Ilkay Gündogan. Gündogan, sorry. Nicht Gündogan. Nein, nein. Ja. Ja. Und jetzt noch das 3, noch das dritte, noch das dritte. Ja, komm, da hast du auch Ja, noch. Alter, Da es hast du hat auch einfach noch. von ihm weggewechselt. Ja. Ich hätte Ja, schon den Ball der gehabt. kommt. Ich war vor dir Der weg gewesen. kommt. Ah, schade. Ich würde gerne das dritte machen, bevor ich wechsle. Einen Angriff gebe ich mir noch. Oh, schöne Schnittstelle. Okay. Ah, ja, komm, einen gebe ich mir noch. Einen gebe ich mir noch. Gelb. Aber nicht aufgeben, nicht aufgeben. Du musst noch zwei Goal schiessen, aber das heisst nichts. Vor allem, wenn ich so spiele. Ey. Nein! Oh, der hat gelb, der hat gelb. Und ich renne falsch. Alter. Nein! Ah. Ist das mein Scheiß Ernst, ey? Also sollten wir mal defensiv ein bisschen wechseln. Alter, weißt du, es wird 2-2. Ich bin allein vor dem Goal. Hätte schon müssen reinmachen, ganz ehrlich. Aber ja, ich glaube, ich lasse noch am Ausgleich. Oh nein, nein, nein. Ja, Alter. Ich schiebe wirklich durch die ganze Zeit Kreis. Er macht einfach nicht, ja, fick deine Mutter, Alter. Ey, hör auf, so fluchen. Gib dein Best. Ja, mach ich nachher. Drück ich dreimal Kreis, dass er schießt und er wartet, bis der Oh Gegner den Ball nein, das holt. ist scheiße. Oh, gelb. Was? Kein Freistoß? Ich hab gedacht, scheiße. Weiß auch nicht, was ich gedacht habe, vielleicht noch einmal. Ui. Ach komm, nee, das wird mir zu riskant. Du kommst noch einmal. Ich habe es irgendwie im Gespür. Vor allem, wenn ich so scheiß Fehler mache. Nein! Ja, Alter, ist das euch ernst, ey? Ecke. Was Was? sind die für eine Mongo-Mannschaft? Menu United. Weißt du, ich habe jetzt ein Oh, paar gute Chancen Scheiße. gehabt, ich mache alles richtig sozusagen. Hast wirklich ein paar gute. Wow! Abseits! Das ist doch Abseits gsi. Ja, jetzt wird's nochmal sehr spannend. Und ich habe auf Dings geschaltet, auf Abwehrriegel. Weißt? Andreas, Ja, ich das bleibe schon. jetzt ein bisschen da. So ein Spaß. Das habe ich nicht gern. Nein! Nein! Nochmal! Oh, schade. Ich denke, vielleicht geht's noch einmal. Nein! Nein, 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 nein. Nein, wieso grätsch ich so blöd? Zlatan! Nein! Ja! Jetzt muss ich auf Alter. totalen Angriff, ey. Scheissdreck, was mache ich? Oh, ich bin so ein Spiel noch blöder Siech. Ja, es ist noch nicht fertig, gell? Ich will noch aufpassen. Ja, Ah. ich weiß, aber trotzdem habe ich es gedreht. Bis jetzt. Ja gut, ja, das stimmt schon. Hey, ich hätte können laufen! Gelbrot! Alter! Gelbrot! Scheiße! Das ist ein spannendes schnell Spiel. Und. Oh nee. Komm, da musst du haben, da musst du haben. Ah, ich habe natürlich jetzt auf totalen Angriff. Ah! Abseits! Ah, in dem Fall nicht. Scheiße, scheiße, scheiße. Schiri! Was? Oh, ich verliere auch die zweite Saison. Mann! Ja, Mann! Genau, also das ist jetzt ein krasses Spiel gewesen. Da sehen die Highlights noch. Scheiß Gegengol. Ich lasse jetzt die Highlights durchlaufen, ist mir scheißegal. Da. Ja, schreibt mal in die Kommentare, ist jetzt der zweite Saisontitel verdient oder unverdient? Schau mal, so ein Traumgoal und das hilft mir einfach nicht. Zum 2-1 ein Traumgoal. Dann stelle ich auf einen Totale Defensive, total Abwehrriege, kommen zwei Goal innerhalb von 5 Spielminuten über. Dann kommt der Gelbrot über, ich komme noch ein paar Chancen über. Ich meine, so drei Chancen. Schau mal, was ist das? Kommen noch drei Chancen über. Oder so. Die sehen wir jetzt wahrscheinlich wieder nicht. Da, schau da, dreckiges Goal. Dreckig. Ja. Ich komme noch drei Chancen über. Weißt, war ja nicht so gewesen, dass da, schau das, gelb-rote Karte, da. Und jetzt möchte ich noch schauen, hat es noch eine Chance von mir? Hat es noch eine Chance von mir? Ja, da, nein, hat es nicht. Okay. Ja, da sehen Sie es. Er hat gewonnen. Was hast du überhaupt gewonnen? Wir haben vorher gesagt, wenn ich gewinne, habe ich den Titel gewonnen. Wahrscheinlich Weil zwei. Es ist ja Ah, eigentlich- doch, eins ist es unentschieden es ist gewesen, ja. unentschieden gewesen, ja. Ah, Ich habe genau das gleiche gesagt, eins ist unentschieden gewesen, ja. Genau gleichzeitig gesagt. Ja, schade. Gebe trotzdem einen Daumen nach oben, wenn ich vielleicht eine dritte Staffel würde gerne sehen. Ich will mir das nicht auf mich sitzen lassen. Also zwei Saisons, zwei Siege ist jetzt schon nicht schlecht. Also hätte ich nicht gedacht. Ja, ich weiss. Also sorry, schreib mal. Spannendes Spiel. Ja, gut gespielt. Schreiben mal bitte unten in die Kommentare. Bitte, bitte, machen mir den Gefallen. Ob ihr meint, dass der Andreas verdient die Saison gewonnen hat. Wenn ihr es nicht meint, schreibt einfach nochmal, nein, schon, du hättest das Spiel sollen gewinnen oder du hättest mehr verdient. Nicht den Andreas beleidigen, nicht ihm fertig machen. Ich bin jetzt voll mad, also wirklich voll, ich bin auch ein bisschen traurig, enttäuscht über meine Leistung. Und ja, schade. Aber ja, Andreas, willst du noch etwas sagen? Ich habe lange nicht mehr so ein krasses Spiel gehabt. Ich hätte wirklich nicht mehr gedacht. Und dann, als ich es 2-2, also dann habe ich auch noch ein paar Mal Glück gehabt, dass ich nicht das 3-2 bekommen habe. Und dann war halt einfach gewesen, weil du, glaube ich, auf total Angriff warst, und bin ich halt aufs Goal gekommen. Nein, da bin ich nicht auf Totalangriff gewesen. Ja, Das ist eben, da bin ich Abwehrriegel gewesen. Immer noch. Ah, schon? Ja, Das das bin ich so ist- frei gewesen. Ja, Krass. das ist scheisse Verteidigung von mir gewesen. Aber gebt gerne einen Daumen nach oben, macht's gut. Es ist Depri, ganz ehrlich. Schreibt gerne unten in die Kommentare, was ihr meint, ich antworte und dann können wir diskutieren. Und ja, aber gut gespielt, auch wieder herzlichen Glückwunsch. Es ist nicht so, dass es ihnen gönnt. Mir hätte es einfach mehr gegönnt. Ja, also haut rein, macht's gut, die sind die Besten. Ciao.